Toskana Toskana Immer schön Sonnig, jawoll Toskana Seine Geheimischen Super Aussicht Wir grüßen die heissen Kräller Toskana Und man darf eine stündige Nierfahrze und eine stündige Rettkopffahrze bitte? Das schneide ich raus. Das ist eine schöne Aussicht Wir sind alle froh, dass es heute schönes Wetter ist Wenn es hier regnet, dann ist es nicht mehr so das und dann ist es vorstet wird Fala Wir haben uns vorhin überlegt, ob wir ein Gabriel machen wollen aber Siro fand, ja, nein wir sind ein Völnir weiter Wir sind jetzt so 50 Kilometer weg von den warmen Quälen Jetzt hocken wir bis über 30 Grad warmes Wasser und lassen uns etwas auf den Kopf das machen wir Jawoll Auch das gehört dazu Wir freuen uns Wir freuen uns auch, dass wir morgen den ganzen Tag in den Wald überpilzeln Die grossen Stehpilz holen Die kommen scheinbar hier Das ist ein Naturpark Ja, das ist ein schöner Naturpark Wir freuen uns wie wir uns hier finden für uns eben die beste Nette Selten schön Für die Aussicht geniessen die schöne Aussicht Ja, wunderbar Damit beschliessen wir die heutige Richterstattung aus der Toskana aus unseren Sommerferien Auf Wiedersehen miteinander